jetzt so ein Video. Also wir sind jetzt hier im Schlossgarten. Eigentlich ein Projekt. Jetzt haben wir aber entschlossen ein Video zu machen und ich werde dann jetzt die Sina suchen hier im Sonntempel. Und ja, sollen wir halt wirklich spannende Gruße machen und so. Das Video wird euch gefallen. Die Butterschnecken sind am Start. Sina, kann ich kommen? Kann ich kommen? Kann ich kommen? Was? Okay. Ich komme jetzt. Hier ist dunkel. Und ich habe keinen Plan. Und ich habe auch typisch Angst. Oh, ich habe so Angst hier. Scheiße. Alter, shit. Sina ist so eine Hure. Hey. Okay. Und jetzt? Okay. Ich habe doch gerade die Stimme kommt hinter mir. Hier, das war's. Hihi. Okay. Ja, Nina rennt weg. Und ich muss sie dann finden. Und ja. hier. Ja. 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 Drieben ist halt Sonntempel oder so. Und ich halte gerade, ich kann kommen. also los. Ich halte Angst aus. Okay. So, jetzt so gut. Ein Licht am Ende des Tunnels. brennen kann. Wir werden sie schon finden. Und sie wird uns nicht erschrecken. Das kann Fenster rein. Da kann man aber sicher sein. Ja. Haaahah. оминаiner wreD. Und wegen uns erschrecken! Jaaah! Eigentlich war ich zuerst hier. Dann war ich da drüben. Aber dann dachte ich, du kommst da lang. da hab ich dich in die Ecke gestellt und wollte dich unbedingt erschrecken Hättest du da hinten geguckt? Nein! Da ist es düster. Dann fangen wir noch mal an. Was machst du? Alter, bist du shit. Was? Wann hab ich nicht durchgemacht? Guten Tag, meine Butterschnecken. Kim? Wir filmen jetzt unser zweites Verschleckspiel. Das wird auch wieder ganz lustig. Ja, du bist voll einsam und verlassen. Guck mal, keine Menschenseele läuft hier. Naja, solange ich es mal in Dunkeln sehe, wird es alles okay bei mir da oben. Oh, shit. Okay, nee, alles gut. Ich komme, du Luder. Fuck you. Ich find dich. Also erst mal durchs Dunkle. Ich geh in das Licht. Ich geh in das Licht. Nein, geh ich nicht. Ich hab Angst. Aber jetzt wär ich fast hingefallen. Dunkel? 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 Dunkel. Neeeeeicht! Ist hier irgendwo ein Licht schlaiit? Aus? Was? Was? Ich seh, das ist noch du! Ich hab Angst. Ich hab Angst. Ich hab Angst. Ich hab Angst. Du bist so erschreckend. Doch du sollst du weiter. Ich hab Angst. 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 Also, wir müssen einfach nur Nina finden. Ja, sie versteckt sich im ganzen Sonnentempel, Apollo-Tempel, man kann es so nennen, wie man es will. Und ja, da hinten ist zum Beispiel die Lügenbrücke, glaube ich, ich weiß nicht. Und so Zeug. Ich warte eigentlich nur auf das Kommando, bis ich endlich kann. Und da kriege ich es auch schon. Dann gehen wir los. Also, wie ihr seht, ist da drin dunkel. Fuck. Also, Dunkelheit. Ich habe Angst. Nichts. Diesmal achten wir genau auf die Stellen, wo sie sich vorher versteckt hatte. Dies könnte sehr lange dauern, weil es jetzt keine Strecke mehr gibt. Ich habe Angst, dass meine Strecke nur durchs Körbchen weggegangen ist. Und wo war ich hier? Das war einfach Spaß. Ich dachte mir, dass ich mein Stück nicht wieder bin. Fick dich. Ich will das Ding noch filmen. Ich habe Angst, dass ich also auch nicht mehr kunden hab. Ich habe Angst, dass ich mir nicht mehr schocken muss. Ich will das Ding auch nicht. Ich habe Angst. Ich habe Angst, dass du dich anstunden kannst. Ich habe Angst, dass du nicht mehr sordenthalten kannst. Geld. Was sind denn unsere Sachen? Ja, immer noch. Bitte, Baby, mach dir... Ich filme nämlich. Bitte, Baby, mach dir nie mehr. So. Geld. Aber jetzt... Ich kraft dir morgen die Welt. Ich kraft dir die Welt. Endlich, jetzt schwör mal. Du bist nämlich aus dem Film. Ich bin hier ausgerutscht voll gegen die Mauer. Es ist dunkel. Stell dir vor. Oh, fuck that shit. Bitte, Baby, mach dir nie mehr Sorgen um das Schloss. Aha. Sina, woher gehst du? Lass mich doch nicht alleine. Es ist dunkel. Hallo, kannst du mal nachdenken? Bitch, wo stehst du? Links, rechts, oben, unten. Wo hast du dich versteckt, du Nuttenkind? Nutte, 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 Nutte. Nutte, Nutte. Ich hab dich gerade nicht gehört, du hast doch. Du stehst da oben. An der Säule, leck mich. Ich hab dich doch gesehen. Ich hab dich doch gesehen. Ich hab dich gesehen an der Säule, aber... Ey, komm. Der Baby, mach dir nie mehr Sorgen. Okay. Ich kauf dir mal von den Lied. Ganz bestimmt. Sina, du hast doch. Boah, da kann man... Aber... Aber... Sina, Frau, da kommen die Müller... Musst du nicht nach Hause... Geil. Bitte, Baby, mach die... Alter, ich hab so ein Ohrwurm. Aber langsam geht's mal umsonst. Es ist nass, es ist nass, es ist alles langweilig. Inventa. Ey, das ist so gut, einfach. Oh, Sina, du stehst da ja noch! Wie sitzt du? Wie sitzt du? Wie sitzt du bitte? 1, 2, 4! Hast du gar nicht gehört? Warte kurz, ich komm hoch. Ich hab Angst. Aus. Aus. Ihhh, der hat voll die dreckigen Füße. Ihhh. Lass dich meine Füße raschen, was? Hahaha. Küsst mir mal die Füße. Ich weiß was. Ich hab auch, Bomben in Schwerpunkt. Iisesti Masi mit einem Monat. Verachten wir uns in der Stephen Kluise. M Wie ist fooled? Unsere Fl style sind die Studie bei der altenGls. Im Zwischen-Geschwer risks waren im Jahr Bringen per Bezug. Wippen an den Kunden. Wasst das echtScreen? Wasst die Nummer sonnsteовать Montage? س Cool, War gespielt? Oh well It's a blacked out blur But I'm pretty sure it ruled Damn Last Friday night Yeah we danced on tabletops And we took too many shots Think we kissed but I forgot Last Friday night Yeah we mastered credit cards And get kicked out of the bar So we hit the boulevard Last Friday night We were streaking in the park Skinny dipping in the dark And had a menage a twine Last Friday night Yeah I think we broke the law But we say we're gonna stop Up and up This Friday night Do it all again This Friday night Do it all again Trying to connect the dots Don't know what to tell my boss Think the city told my car Chandelier is on the floor With my favorite party dress Warren's out for my arrest Think I need a ginger ale That was such an epic fail Pictures of last night Ended up on blind ice crew Oh well It's a blacked out blur But I'm pretty sure It rules Damn Last Friday night Yeah we danced on tabletops And we took too many shots Think we kissed but I forgot Last Friday night Yeah we mixed This Friday night